Hey und herzlich willkommen, dein Gitarrencoach für Kultsongs. Ich habe mir überlegt, hier in Biberach oder Leutkirch ein Coaching durchzuführen, das vollkommen gratis, nur für dich, 3x 45 Minuten. Ich beschränke diese Seminare auf 6 Teilnehmer und wir können jetzt in den nächsten 2 Wochen starten. Die Voraussetzung ist, dass du einfach deine Gitarre schnappst und mit mir ein Coaching vereinbart. Wir können uns dann hier in den 2 Locations, einmal Leutkirch oder Biberach, treffen und zusammen Musik machen. Wie hört sich das für dich an? Schreib unten rein. Ja, es hört sich für mich genial an. Ich will dabei sein und ich will einfach starten. Bis dann, dein Gitarrencoach Clemens. Pfiat Gott.